Freunde, ist jetzt endlich soweit? Haben sie jetzt endlich unsere Zyklen aufeinander abgeglichen? Ist es so? Ich weiß net, also Theresa hat doch gesagt, sie hat ihre Tag. Ich hab's heit gekriegt. Verena? Also ich werd's in den nächsten Stunden kriegen, ich spür's. Ich bin fertig schon lang. Ich bin durch mit dem Scheiß. Ja. Ja gut, also wenn man sich lang kennt oder viel Zeit miteinanner verbringt, dann passen sich ja die Zyklen irgendwann an. Aber Therese kennt uns ja noch net so lang so gut. Wahrscheinlich ist deswegen schon vorsichtshalber früher fertig geworden mit der Kacke. Okay, okay, verstehe. Liebe Wellensittiche, sagt uns doch gern mal, ob ihr letzte Woch eure Tag gehabt habt, ob sich eure Zyklen schon an unsere angepasst haben. Wellensittich-Stammtisch. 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 Und damit ein herzliches Willkommen, liebe Wellensittiche, zu Folge 25. Was? Ja, sie hat tatsächlich die richtige Folgenzahl gesagt. Das gibt's doch gar nicht. Mir freuen uns, dass ihr wieder da seid. Wir sind nämlich auch da. Und zwar namentlich Veronika. Servus. Anna. Servus. Und der Reda, das bin ich. Grüß euch. Ihr habt sehr viel Meinung und sehr viel Feedback gehabt zu unserer Leberkas-Thematik. Jetzt hätt ich's fast nicht wiedergebracht. Zu unserer Leberkas-Thematik in der letzten Folge. Und da tät ma gern ein bissel was vorlesen. Vreni, hau raus. Also es ist uns aufgefallen, dass die Leberkas-Thematik sehr groß ist und ein sehr weites Feld umfasst. Nämlich ist es wohl so, dass sich für viel Leit die Frage gar net stellt, ob scharfer oder süßer Senf, weil die nämlich Leberkas in verschiedenen Lebenslagen mit verschiedenem Senf essen. Zum Beispiel hat der Hannes gesagt, er isst a kalte Scheib Leberkas zur Brotzeit mit scharfem Senf. Er isst a Leberkas-Semmel mit süßem Senf und en Leberkas auf dem Teller isst er ohne Senf. Okay. Der Roli hat gesagt, auf der Semmel mittelscharf, aber net dicker wie der Daumen im Brot, und auf dem Teller mit Kartoffelsalat mag er mit süßem Senf lieber. Also anscheinend ist das ein Ding. Und was noch große Diskussion hervorbringt, Renchen, unsere letzte Wellensittich der Woche, sagt, dass sie a Leberkas-Semmel nur mit a lätscherten Semmel mag. Da möchte ich eure Meinung dazu wissen. Na. Ich versteh's nicht ganz. Also warum nicht knusprig? Das weiß ich nicht. Ich versteh, dass das weniger Aufwand dann ist, weil man dann nicht überall Bresel von sich abstreifen muss. Das schätz ich als fauler Mensch ja. Aber so a knusprige Semmel, die außen knusprig und innen weich ist, das ist ja schon. Das ist das Beste. So a richtig resche Semmel, wo man reinbeißt und dann macht's so huick, das. Genau so macht's. Eins zu eins war das das Geräusch. Das war eher so, ich schlupf in meine nassen Gummistiefel, aber musst du wissen. Wenn dei Semmel so macht. Oh mein. Ja, doch, doch, doch. Aber die meisten waren sich einig mit Hauptsach net mit Ketchup, okay. Okay. Ketchup. Also als ich jetzt mal reingeschaut hab, waren ja ganz viele Leute meiner Meinung und das gefällt mir immer am besten. Da musst du dich verschaut haben. Aber da hier ja drei Personen sitzen und zwei davon anderer Meinung sind wie der Anja, ja, ist das jetzt auch nicht cool, wenn man der Anja ihrer Meinung ist. Ist man nicht in der Überzahl automatisch. Na, so. Also das war grad a richtig bescheuerte Rechnung von dir. Aber gut, wir lassen das jetzt so stehen. Na gut. Freunde, was war los bei euch die Woch? Res. Ich hab a richtig langweilige Woch gehabt. Es ist nix Spannendes passiert. Ah, ich hab gelogen. Ich hab wieder Hundebesuch gehabt. Aufmerksame Hörerinnen der letzten Folge wissen, ich hab a neie Hundefreundin und sie hat mich die Woch wieder besucht. Ich hab wieder auf sie aufpassen dürfen und es war sehr schee. Wie heißt sie eigentlich? Roska. Roska. Und sie ist ein Chiweenie, ein Chihuahua-Dackel-Mix. Ein Chiweenie. Oh, wie cool ist das? Wie süß ist der Name. Ja, das ist richtig süß. Chiweenie. Chiweenie. Genau so, oder? Ich lieb's. Ja, es ist auch ultra süß, der Mix, find ich. Also optisch mega die Maus. Genau. Und dann haben wir ein wundervolles Vormittagsschläfchen auf meiner Couch gehalten und das lieb ich ja nur. Und dann wollt's aber auch noch sehr dringend, dass ich mit ihr auf meinen Balkon außigeh, damit sie dann auf meinem Arm sich so abstützen kann, Mandal mache und Nasen in die Luft strecke, um zum Erschnüffeln, was grad so abgeht in der Umgebung um meinen Balkon rum. Es war sehr, sehr schön. Wir haben eine gute Zeit gehabt. Das klingt gut. Süß. Das war das Highlight meiner Woche. Was war bei dir so los, Vreni? Ich mach weiter mit die Tiergeschichten. Ich hab ja zwei Pferde, nicht nur den wilden und schönen Rudi, sondern ich hab auch noch eine Seniorin, die Puppi, und die ist 35 geworden. Leck Arsch. So alt wird doch kein Gaul, hat mein Papa gestern gesagt, und da hat er recht. Oh. So alt wird tatsächlich nicht leicht ein Großpferd, aber Puppi schon. Weil Süß. sie ist zach und sie hat sehr gute Pflege, müsst's wissen. Klar. Ja, weil's bei dir wohnt, voll schön. Haben wir uns a Halbe aufgemacht, mir zwei. War gut. Sehr schön. Und bei dir, Anja? Ja, jetzt fühl ich mich ein bissel traurig, weil ich keine tolle Tiergeschichte jetzt präsentieren kann, aber ich hab später noch eine für euch. Na gut. Okay. Ich hab einen großen Steuertag gehabt, hat mir wieder einen Tag meines Lebens gekostet und mir fällt's leider sehr schwer bei einer Arbeit, die nicht kreativ ist, also da, wo wirklich Kreativität zu 0 Prozent gefragt ist, dabei zu bleiben. Also, es ist ein Kampf mit und gegen mich selber. Also, aber ich hab's geschafft. Sehr gut. Und ja, gestern hab ich mit meiner anderen Tourbegleitung Toni gefeiert, weil die ist 25 geworden und die war auf einer Schulung mit ihrer Arbeit und ich hab sie dann da vor Ort besucht, an dem Ort, und wir sind dann da in die hiesige Bar gegangen und haben ein bissel Karaoke gesungen. Sauber. Das war, Schön. glaub ich, schlimm für alle Anwesenden, aber wir haben eine Gaudi gehabt. Und was ist performt worden? Ja, das war schlimm für mich, weil Antonia hatte ja Geburtstag, deswegen hat's aus dürfen, leider. Deswegen haben wir den einzigen ABBA-Song, den ich nicht mag, gesungen, Dancing Queen. Der ist Gott sei Dank nicht nur brutal tief, sondern auch brutal hoch. Und Gute Kombi. Ja. Und Monster von Culcha Candela. Und da möchte ich nichts dazu sagen. Ich hab mich da sehr, sehr unwohl gefühlt, weil da waren in dieser Bar gefühlt fast nur englischsprachige Leute, da waren lauter Touris und auch alte Leute. Und ich glaub, wenn du dann da so zwei Weiber siehst, die dann da richtig, richtig nicht in ihrer Tonlage irgendwo singen beziehungsweise rappen in einer Sprache, die du nicht verstehst, von einem Liedl, das du nicht kennst. Es war schlimm. Das muss der Traum sein. Aber es ist der Toni ihr Lieblingslied, deswegen hat die eine gute Zeit gehabt und das war ja das Wichtigste. Und ich war ein Engel auf Erden, denn ich hab ihr zuliebe Tequila bestellt. Wow. Und das ist wirklich das größte Opfer, das man von mir kriegen kann beim Fortgehen. Großes Opfer, ja. Ich das so grässlich find. Und Toni war aber so lieb, weil Toni hat aus dem Nichts dann gesagt, also so, wir waren so am Tanzen und auf einmal sagt's: „Oh, ich bin besoffen, wir müssen heim.“ Das hat so richtig eingeschlagen auf einmal. Dann hat sich's ja rentiert. Ja, nicht nur Toni is 25 geworn, sondern aa wir haben ja hier heit Folge 25 und ich hab mir gedacht, wir machen heit eine kleine Spiel- und Spaßfolge. Ein bissel zur Feier des Tages. Juhu. Deswegen dät ich gern mal wieder mit eich e Runden „Zwei Wahrheiten, eine Lüge“ spielen. Yippie! Therese, magst du starten? Sehr gerne. Ich hab einen Themenblock vorbereitet. Ich hoffe, ihr seid bereit. Das Thema ist International Love. Oh. Oha. Spannend. Hört, hört. Es kemmen jetzt von mir zwei Wahrheiten und eine Lüge. Hobby. Erstens, einen Franzosen im Flieger kennengelernt, auf einem Flug von München nach Paris und da quasi dann einen Sommerflirt daraus gezogen, weil wir dann miteinander geschrieben und telefoniert haben über die Sommermonate hinweg. Oder Hobby, einen englischen Blog gehabt zum Thema Sex, Tipps und Tricks. Oder Hobby. Oder Hobby, im Italienurlaub mit meine Eltern an Buam in meinem Alter kennengelernt. Wir haben beide koa Kommunikationsbasis gehabt, weil's koa Sprache gab, die wir beide gesprochen haben. Aber die Sprache der Liebe und die Sprache der Küsse, die haben wir beide gesprochen. Theresa. Und jetzt kommt's ihr. Das is ja nur random. Ich glaub gar nix davon. Ja. So geht's mir aa grad. Na ja. Zwo Sachen san wahr, eins is e Lüge. Ich hab als erstes gemeint, der Blog is e Lüge, der englischsprachige Blog mit Sextipps. Aber andererseits is sie ja so e Englisch-Tante, gell? Native Speaker bin ich. Ja, ja, genau. Aber dass Therese an Blog hat, wo's um Sextipps geht, das glaub ich net. Ah, na. Also englischsprachig an sich dät ich schon glauben. Ja, na. Hey, aber glaubst du, dass sie mit einem Typen rummacht, mit dem sie sich net unterhalten kann? Ja, auf jeden Fall glaub ich das, weil das is safe so e Geschicht. Das is safe so e Geschicht, die wir alle haben, dass man mal so dann lustige Fotos von die Eltern gezeigt kriegt, wo man so 2 war und, oh, dem Typ hast du im Urlaub immer e Bussi gegeben. Ach so, meinst? Weiß ich jetzt net. Also an Franzos glaub ich. Ja, den glaub ich aa, weil sie kann Französisch. Das kann ich mir vorstellen, dass die kommuniziert haben. Ja. Find ich zwar schad, dass wir's net wissen, also dass uns das nie erzählt worden is, aber das glaub ich irgendwie. Ja, das mit dem Sexblog. Ja. Ja. Also sie hat auf jeden Fall an Blog gehabt, das weiß ich, aber dass da um Sex ging. Er kann ja Englisch gewesen sein, der Blog, aber anderes Thema. Ja. Irgendein Internet-Kinder-Thema vielleicht eher. Internet-Kinder-Thema. Lockt es ei? Ja, mir locken's ei. Ja, schad. Da liegt sauber daneben. Nein! Na. Nein! Sofort möcht ich alle Zugangsdaten. Das, wenn ich net lesen kann, dann kann ich, du kannst mich net sterben lassen, ohne dass ich diesen Blog gelesen hab. Na, bitte, bitte. Es war wirklich so, der Blog war groß. Ich hab richtig viel Follower. Nein, nein. Es war so, ich war Dr. Sommer. Nein. Immer wenn wir über Sex reden, dann gibst du uns nie einen Tipp. Ja! Ihr macht das super, Freunde. Du lässt da nie was raus. Ganz toll macht ihr das. Ja, das is schon klar. Das. Ja. Okay, genau. Wie alt warst du da? 17 bis, keine Ahnung, 20. Haben wir uns da schon kennt? Na. Na? Na. Ich muss dissen Blog lesen, tut mir leid. Das muss e Kategorie werden in dem Podcast. Ja, hilft nix. Wenn ihr aa wollt, dass das e Kategorie in dem Podcast wird, dann kommentiert das jetzt mal bitte. Auf gar keinen Fall. Stopp, auf gar keinen Fall. Ja, also Leit haben dann aa so Fragen gestellt und so und ich hab ener weitergeholfen. Hä? Mit welcher Grundlage? Mit meinem unfassbar großen Erfahrungsschatz, den ich natürlich nur aus Büchern hab, denn Sex vor der Ehe ist für mich ein No-Go. Aber wollt ihr denn jetzt überhaupt nicht wissen, was die Lüge ist? Nein, das macht mich fertig. Ich möcht weiter über den Blog reden. Ja. Nenn uns e Beispiel. Na. Doch. Doch. Du musst uns ja nicht deine Lösung erzählen. Erzähl e Beispiel, was war e Problemfall? Ich erinnere mich am allermeisten an e Frau, die mehrmals geschrieben hat. Ich kann mir irgendwie auch e bissel vorstellen, dass sich Leit da drauf einen runtergeholt haben, dass man dann beschrieben hat, was man machen kann. Also auf diese Tipps. Jetzt so im Nachhinein. Vielleicht. Naja. Ich flippe aus. Wer holt sich die Sextipps von der 17? Naja, also, als ob ich gesagt hab, übrigens, ich bin 17. Natürlich. Ach so, also das war nicht so Tumblr-mäßig, dass man schon gewusst hat, wie du ausschaust. Ja doch, es war ein Tumblr-Blog, aber man hat nicht gewusst, wie ich ausschaue, ne? Okay. Jetzt erzähl das Problem von der Frau. Die hat mehrmals geschrieben, weil sie total traurig war und das hat sie total belastet, dass egal, was sie macht mit ihrem Freund, dass ihn einfach nix befriedigt. Und dann haben wir gemeinsam über mehrere Wochen versucht, sie und ich, herauszufinden, was sie denn machen kann. Und ja, wie gesagt, jetzt im Nachhinein denke ich mir, ah, das, oh nein. Wahrscheinlich war's e alter Mann, der deine Fantasien hören wollt. Das kann sein. Naja. Hey. Schaut's mal nach, was eure Kinder so im Internet tun. Lasst das nicht unbeaufsichtigt im Internet. Ja. So, um das Ganze aber abzuschließen, verzeih ich euch jetzt, was die Lüge war. Und zwar. Ja, dann der Franzos. Bitte? Dann der Franzos. Na, der andere. Der Franzos ist auch passiert. Echt? Den hab ich im Flieger getroffen. Ich hab Familie besucht in Frankreich. Ja. Und der ist neben mir gesessen und es war genau mein Typ. Also ich war da 15 oder so. Und es war genau mein Typ, der hat so Baggy-Hosen angehabt und so weite T-Shirts und er hat Graffiti skizziert auf einem Block neben mir und ich war, wow, oh mein Gott, der ist so cool. Und dann haben wir halt, er hat sich auch Wein bestellt, natürlich. Dann haben wir den ganzen Flug lang geratscht und dann auch Nummern austauscht und Facebook-Infos austauscht und haben dann geschrieben den ganzen Sommer lang. Es war sehr romantisch. Naja. Die Lüge war der Typ im Italienurlaub. Also den hat's gegeben, aber wir haben einfach nur Tischtennis gespielt, da war sonst nix zwischen uns. Gut. Das Einzige, was ich da eigentlich nicht geglaubt hab, also ich hatte die Kindertheorie, war das mit die Küsse, weil du ja immer sagst, du knutscht ja nicht einfach so irgendwo rum. Sag ich das immer? Ja. Das sagst du, ja. Ja. Okay. Ja. Gut. Gut. Aber deswegen trauen mir dir ja auch zu, dass du. Ja. Na, lass mal das. Okay, gut. Hak's ab, Anja. Los, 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 los. Na, alles gut. Du kannst auf jeden Fall dann die Probleme lösen. Hab ich. Ah, ist das geil. Ich liebe Maestro. Ich möchte ihn so dringend lesen. Ja. Das kannst du uns zum Geburtstag schicken, ja? Auf gar keinen Fall. Mehr, da wollen wir gar nicht. Schön. Das war eine sehr schöne Runde. Danke dafür. Schön. Vreni, was ist deine? Meine Runde steht unter dem Zeichen, unter dem Stern der Verletzungen, so wie immer. Ja. Zwei Wahrheiten, eine Lüge. Ich bin auf en Klodeckel gstiegen, um die Lüftung vom Bad zu putzen. Der Klodeckel is zammbrochen und mi hat's sehr unsanft rückwärts auf en Arsch lassen, während oa Fuß noch komplett zerschrammt in der Kloschüssel hing. Ich hab mir als Kind so blöd mein Schädel angehauen, dass ich a Loch im Kopf hatte und das auch immer noch da is. Mi hat's mal im Winter so sehr auf a Eisplatten hiegehaut, dass ich danach mehrmals zum Einrenken musste, bis wieder alles passt hat. Was ist die Lüge? Hast du a Ahnung, Anja, a Vermutung? Also das erste stimmt natürlich auf jeden Fall, weil da haben wir uns schon kannt. Und auf diesem Klo war ich mehrmals. Die erste Gschicht kenn ich auf jeden Fall aa, ja. Ja. Und es war so schlimm, weil ich weiß noch, wie die Verena das erzählt hat. Und sie hat so Schmerzen gehabt, aber ich hab leider so lachen müssen, weil ich vorstell, dass sie im Klo steckt mit einem Fuß. Das hab ich nicht verkraftet. Ja, die Gschicht find ich mittlerweile auch sehr lustig. Oh. Oh Mann, hey. Das mit dem Loch im Kopf, das ist meiner Nachbarin auf jeden Fall passiert. Die hat sich in meinem Zimmer ganz, ganz schnell draht und ist dann gegen mein Schreibtischeck geknallt mit dem Kopf. Oh. Die hat, glaub ich, schon genaht werden müssen. Ja, wegen deiner Reaktion grad, tät ich jetzt sagen, das is gelogen. Ich glaub, dass das mit dem Eis gelogen is, weil ich erzähl so oft, dass ich richtig gern mal zum Chiropraktiker gehen möcht, der mir wie so ein, wie heißen die, wie so ein Knicklicht einfach wieder einrenkt. Und ich glaub, da hättest du dann schon mal gesagt, ich war schon mal beim Einrenken, das war nicht schön. Und dadurch, dass du das Ich kann mich nicht erinnern, dass du uns das gesagt hast. Ja, ich auch nicht. Ja, aber gut, dass du es so oft erzählst. Ja, ja, ich erzähl das dauernd. Wahrscheinlich meine ganzen anderen Freunde. Naja. Ja, hast ja so viel, gell? Ja, richtig viel. Sie hat wirklich viel. Ich hab nix anderes gesagt. Das war irgendwie Unterton. Ja. Wollen wir uns gemeinsam für was entscheiden oder nehmen wir was Unterschiedliches? Na, wir haben schon Teamarbeit, oder? Okay. Also dann, durch das, dass ich halt anscheinend kein guter Lügendetektor bin, da Ja gut, aber mein Riecher ist ja dann falsch, weil ich das mit dem Chiropraktiker anscheinend noch nie erzählt hab. Also, weiß ich dann auch nicht. Das mit dem Loch im Kopf hätt sie uns aber auch schon mal gesagt, oder? Ja, also ich glaub das eigentlich weniger. Die Vorstellung, dass sie ganz oft beim Chiropraktiker war, weil sie sich hiegehauen hat. Weiß auch nicht, warum ich das lustig find. Es tut mir leid, Verena. Ist okay. Wir sind zu eng befreundet, wenn du dir weh tust. Und es ist in meinem Kopf ein bissel lustig. Ah. Ja, Kim, dann nehmen wir das Loch im Kopf. Okay. Und? Falsch. Nein! Aber man darf mir halt echt nicht trauen. Ich hab sehr wohl ein Loch im Kopf gehabt und es ist ja immer noch da. Warum hast du uns das noch nie gezeigt? So eine Delle da, also, oder wie? Da ist so ein Dollen noch, ja. Ich bin als Kind unter, also da war der Frontlader vom Frontladerbullag allein auf dem Hof gestanden. Und da bin ich unten durchgeschlupft und bin zufrüh wieder aufgestanden und hab mir voll meinen Schädel da hingerammt. Au. Und dann hab ich ein Loch im Schädel gehabt. Ein sehr tiefes. Gehört auf jeden Fall nicht zu deinen Verletzungen, die mich zum Lachen bringen. Oh. Mei. Naja. Dafür die Kloschüssel. Dafür die Kloschüssel, ja. Die hab ich nei da müssen, weil's zu lustig ist. Mir war schon klar, dass ihr das noch wisst. Ja, aber es war sehr lustig. Das ist in Ordnung. Im Nachhinein. Ich hab sehr viele Narben von der Kloschüssel, die mein Schienbein zerschrammt hat. Wirklich? Das Schlimmste war auch noch, ich hab dann a Hosen angezogen, weil ich war da noch ohne Hosen, war das auch noch, also mit den nackerten Füßen. Oh. Dann hab ich a Hosen angezogen und bin ins Einkaufszentrum gegangen. Das war, keine Ahnung, 200 Meter weg von mir. Also so ist in Passau passiert. Und dann hab ich ein Pflaster gekauft. so a Rollenpflaster. Un dann kimm i zruck. Un i war nei eizung in diese Wohnung. Un dann kimm i zruck, dann fallt mer auf, dass i koa Scheer hob. Dann bin i wieder in dieses Einkaufszentrum gange un hob a Scheer kaaft. Mit deine Schmerzen, oh Gott. Oh, i hab so enge Röhrenhosen angezogen, die dann quasi da a bissel, a schwarze war's, war gut. Oh na. Hat ma das Blutbad net gesehen. Aber gut. Ja, doch, war sehr lustig. Ja, im Nachhinein. Hab mer aber a bissel an Arsch dabei prellt, noch zusätzlich, weil ungebremst rückwärts auf den Fliesenboden gefallen, mit einem Fuß in der Kloschüssel, ist auch nicht so geil. Aber wenn ich mir das vorstelle, wie das von oben ausgeschaut hat. So würdelos. Da kann ich nimmer. Oh Gott. Schlimm. Naja. Naja. Anja, wie schaut's bei dir aus? Ja, ich hab zwei Themen, da könnt ihr euch wieder was aussuchen, aber ich weiß eh schon, was ihr zuerst hören wollt. Okay. Ich hab einmal, als das Gehirn mal nicht so auf Zack war, oder? Okay. Ja, ist eh klar, dass ihr das hören wollt. Okay. Tierbegegnungen in der Crime Edition. Okay, fang an. Hau raus. Zwei Wahrheiten, eine Lüge. Elefant wollt mich mal ausrauben. Alter, jetzt muss ich wieder die ganze Zeit an den Seehund denken. Das ist mir leider das letzte Mal nicht so eingefallen, sonst hätte ich das so machen können, da schon. Ah. Okay, weiter. Warte kurz. Zweitens. Geht's? Eine Affenfamilie hat mir mal Begleitschutz gegeben. Drittens, ein Erdmännchen hat mich mal gebissen. Okay. Die Affenfamilie stimmt. Die kümmern sich um seinesgleichen, ihresgleichen. Was war das für ein Vater- oder Bruderwitz? Okay. Ich woan immer noch oder wieder, ich weiß nicht. Oh, schlimm. In meinem Kopf hat Anja grad ein Watschenduell mit einem Seehund. Ich kann nicht. Ich kann an nix anderes denken. Okay, konzentrier mich. Ich glaub auch, dass ein Elefant sie ausrauben wollte. Das glaub ich auch, ja. Und die Affen glaub ich auch, dann bleibt ja nur noch das Erdmännchen. Was war's, der Erdmännchen, der die bissen hat? Ja. Der ist gelogen. Bleibt's dabei. Ja. Ja, ihr seid halt fitter als ich. Erzähl. Ich hab tatsächlich schon mal ein Erdmännchen kurz auf dem Arm gehabt, aber es hat mich nicht gebissen. Aber es war okay gewesen, wenn's mich gebissen hätte. Ich mein, ich hab's auf dem Arm genommen. Aber es war zahm. Ja. Die Elefantengeschicht ist in Sri Lanka gewesen. Da gibt's eine Straße, wo so große männliche Elefantenbullen, die echt sehr riesig sind, an der Seite warten, bis Touristen vorbeikommen. Und die lassen die dann manchmal nicht vorbei, ohne dass du eine Banane rausrückst. Ach, geil. Das lieb ich ja nur. Wenn die so schlau sind. Ja, ich kann euch gern, oder Therese kann euch da jetzt gern mal ein Foto einblenden, ne? Auf jeden Fall. Und ja, ich war mit so einem Tuk-Tuk unterwegs, also meine Reisebegleitung und ich. Und also der ist das gefahren. Wir hatten quasi keinen Einheimischen dabei. Und es ist halt, wenn halt ein Elefant, weil du triffst halt auf Sri Lanka einfach mal ein paar Elefanten in freier Natur. Wenn da halt einer da steht, dann muss man halt ganz langsam dran vorbeifahren. Und ich hab tatsächlich auch auf Video, wie er da mit seinem Rüssel in unser Tuk-Tuk eini wollt. Und so einen Schritt auf uns zugemacht hat. Und da hat's mich wirklich brutal gerissen. Da hab ich echt Angst gekriegt kurz. Ja. Aber, also er war jetzt auch nicht. Er hat gleich aufgegeben, alles gut. Aber Tiere san da mega schlau. An der Stelle is mir grad eingefallen, dass ich mal von einem Goaßbock ausgeraubt worden bin fast. Auf Malle gibt's im Norden Goaßböck. Und da war ich mit einer Freundin im Urlaub und wir waren an einem Strand und wir waren halt als Erste an dem Strand, weil wir mit dem Auto da waren, und dann ist irgendwann ein Bus voller Leut gekommen und irgendwann sind über uns, waren halt so Klippen und dann sind da Sterndl runtergefallen und dann haben wir naufgeschaut und dann stand da oben ein Goaßbock und dann ist er runtergekommen. Und je mehr Leut gekommen sind, der ist durch alle Leut durch und durch alle Rucksäcke und so und hat die alle gepackt und geschaut, wo's was zum Fressen gibt. Und dann stand er halt auch bei uns auf der Decken und dann waren wir zuerst so, oh Gott! Und irgendwann haben wir dann gedacht, hä, das ist ein fucking Goaßbock. Wir werden doch jetzt den Goaßbock da wegbringen. Aber der ist dann auch sofort gegangen, wo wir gesagt haben, schwing dich. Aber es war lustig, weil er immer auch gewartet hat, bis die Leut ins Wasser gegangen sind zum Baden. Und dann ist er zu denen ihren Decken hin und hat ihnen einen Rucksack ausgeraubt. Richtig geil. Das lieb ich. Party einfach. Ja, voll. Geil. Okay, und weiter mit, na, was haben wir noch gehabt? Die Affenfamilie war noch. Ja, genau. Das war tatsächlich auch in Sri Lanka. Da sind wir auf einen einsamen Berg gegangen, also da war niemand anders. Und eine Familie von Affen hat dann quasi meine Familie, jetzt hab ich hier, hast meine ganze Familie beleidigt, blöde Kuh. Das war ein Familienausflug. Sorry. Hat dann unsere Familie auf den Gipfel hoch begleitet. Also die sind parallel mit uns die ganze Zeit mit hochgegangen dann. Süß. Und als wir dann oben waren, haben sie, glaub ich, gewartet, dass wir jetzt Brotzeit machen. Aber haben wir nicht gemacht. Und dann sind sie irgendwann gegangen, weil sie sich gedacht haben, also okay, das war ein richtiger Reinfall. Ja. Ah, ich glaub, hast uns da Videos geschickt, kann das sein? Mir kommt das ein bissel bekannt vor. Ah, hier ist beides bekannt vorgekommen, weil es noch nicht so lange her war wahrscheinlich. Das war wieder sehr schön. Ich tät gern mit euch was machen. Das kenn ich aus How I Met Your Mother und Wellensittich hat das tatsächlich auch geschrieben, ob wir das mal machen könnten. Deswegen haben wir gedacht, jetzt ist es an der Zeit. Und zwar geht das so: War ich besoffen oder war ich ein Kind? Was sind da eure Fakten? Therese, magst du wieder anfangen? Ja, gern. Ich hab eine Kochgeschichte für euch. Und zwar hat es sich zugetragen, dass ich brutal Hunger gehabt hab. Deswegen bin ich an den Kühlschrank gegangen, hab das Gefrierfach geöffnet, hab einen Tiefkühltoast, der da eingefriert war, rausgeholt. So mehrere Scheiben, weil ich gedacht hab, ich mach jetzt Pizzabrötchen auf Toastbrot. Und hab dann so durch den Kühlschrank geschaut, was man denn so auf ein Pizzabrotbrötchen tun kann. Und hab dann einfach so Sachen zusammengemischt wie Tomatenmark und Milch und bissel Mayonnaise und geriebener Kas und hab das dann auf die Pizzabrötchen verteilt, auf die Toastbrote. Hab dann einen Ofen eingestellt, das Blech eini da und, ja, bin dann leider aus dem Raum gegangen und hab vergessen, dass dieser Ofen an ist. Außerdem hab ich auch einen Gefrierschrank offen lassen, aber das nur nebenbei. Genau. Das ist die Geschichte. War ich besoffen oder war ich ein Kind? Du warst besoffen. Ich glaub, du warst ein Kind. Scheiße. Lös auf. Ich war brutal besoffen. Weil, ich muss dazu sagen, aufmerksame Wellensittiche kennen die Geschichte, wie ich mich mit Glasreiniger abgeschminkt hab, weil ich so besoffen war. Oh, war das da? Das ist derselbe Abend. Nein. Okay. Hey, hast du das im Podcast schon mal verzählt mit dem Glasreiniger? Ich glaub schon, oder? Ich glaub nicht. Ich hab das gesagt, glaub ich. Aber es ja, ich glaub, Anja. Therese hat's wahrscheinlich wieder rausgeschnitten. Ah, okay, okay. Ja, kann sein. Auf jeden Fall. Vielleicht sagst du es auch noch mal kurz. Ja. Mein Freund, der Domi, hat Geburtstag gefeiert und der wohnt in der Oberpfalz. Das spielt überhaupt keine Rolle, aber ich wollt's euch einfach mal verzählen. Grüße in die Oberpfalz. Grüße in die Oberpfalz. An dieser Stelle, mir san angefragt worden, ob mir auftreten wollen in der Oberpfalz mit dem Wellensittich-Stammtisch. Mir waren der Meinung, wir haben da nicht genug Fans. Wir sind uns aber unsicher. Also Oberpfalz, tät's mal ein bissel representen in die Kommentare. Falls ihr da seid. Seid ihr da? Oder seid ihr nicht da? Schreibt's mal Bescheid, ob's euch gibt. Gut. Auf jeden Fall haben's wir sauber krachen lassen an dem Geburtstag und irgendwann kommt halt dann der Mitternachtshunger. Und dann hab ich gedacht, ich mach jetzt Pizzabrötchen für alle. Ich hab aber nicht gewusst, wo Sachen in seiner Kich san, und ich hab dann einfach alles rausgerissen, von dem ich gedacht hab, es kann vielleicht gut sein. Und ja, den Ofen hab ich dann auch angelassen. Er hat am nächsten Tag, also er hat die Küche vorgefunden, es war ein Schlachtfeld. Die Toastbrote im Ofen waren kohlrabischschwarz. Irgendwer hat den Ofen aber zum Glück irgendwann ausgemacht. Ja, und das war auch der Abend, wo ich gedacht hab, naja, wenn ich nix zum Abschminken dabei hab, dann nehmen wir einfach den Glasreiniger, der hier im Badschrank steht, unterm Waschbecken. Das, na. Das ist, oh Gott, ich weiß gar nicht, was das ist. Das ist so gefährlich. Ja, das ist richtig. Ich glaub, ich war davor und danach nie wieder so besoffen. Also so was Dummes. Also, na, na. Wahnsinn. Schlimmer Abend, Ist die Schminke gut weggegangen mit dem Glasreiniger? Du, ich glaub, das hat einfach alles weggeätzt. Ich hab ja eh so mega empfindliche Haut. Mein Gesicht war feuerrot am nächsten Tag. Ich hab mich gefragt, warum brennt meine Haut so? Bis mir dann erzählt worden ist, dass ich das gemacht hab. Ich hab das nicht gewusst. Oh Gott. Ja. Hilfe. Liebe Kinder, verantwortungsbewusster Umgang mit Alkohol. Ja. Ja. Wirklich. Und mit Glasreinigern. Und auch, liebe Kinder, wenn ihr seht, dass euer Freundin sie mit Glasreiniger abschminken möchte, sagt vielleicht einfach nein. Das machen wir nicht. Weg. Genau. Du bist das sturste Kind überhaupt. Dir kann man überhaupt nichts wegnehmen, was du nicht willst. Mein Trockenshampoo bleibt bei mir, es reicht. Aber was ja krass ist, dass du noch so pflichtbewusst warst, dass du die abschminken wolltest. Ja. Weil mir ist das ab einem gewissen Zustand scheißegal. Was ist aus die Pizzabrötchen worden? Ja. Ja. Ich weiß nicht. Asche und Rauch. An diesem Abend hab ich übrigens auch mein Handy im Schnee vergessen auf meinem Autodach. Und das hab ich dann am nächsten Morgen gesucht überall. Es lag im Schnee auf meinem Autodach. Ja. Ist aber noch gegangen. Es war, also wirklich, da ist sehr viel kaputt gegangen in dieser Partynacht. Naja, Verena, erzähl du. Meine Geschichte ist sehr kurz. Ich war im Auto, wir waren insgesamt vier Personen. Zwei haben gespieben und eine hat geweint. War ich ein Kind oder war ich besoffen? Besoffen. Ich tät auch sagen, besoffen. Warum? Und? Warum? Weil, wenn ihr Kinder gewesen wart, dann hän auch die zwei geweint, die speiben. Ja. Okay. Ja, ja, ich glaub auch, dann hätten nicht zwei, also, na. Ich glaub, das ist so eine typische Partynacht, heimkommen, irgendjemand hat Herzschmerz und weint und ja, irgendjemand speibt halt. Ihr habt natürlich recht. Schön. Mein Bestie, der Thomas, ist ausgerockt mit mir und zwei weitere Freundinnen. Und die zwei waren so besoffen, dass wir wegen denen mehrmals stehen bleiben haben müssen zum Speiben. Ja. Und ich hab geweint. Oh. Was war los? Ich hatte Herzschmerz. Oh nein, Verena. Wer ist das Arschloch? Ich will Namen. Ich war frisch getrennt. Ich hab geweint. Oh nein. So. Verstehe. Anja, hast du eine Runde für uns? War ich ein Kind oder war ich besoffen? Ich hab mal eine Freundin brutal angeschnauzt, dass sie aufhören soll mit dem Staubsaugen, obwohl sie nicht gestaubsaugt hat. Boah, das find ich schwer. Das ist so vage formuliert. Aber es erinnert mich daran, dass ich im Podcast ausmachen wollte. als ich bsuffen war und du mir was erzählt hast. Deswegen sag ich bsuffen. Stimmt. Ja, okay. Da geh ich mit. Das find ich schlüssig. Die Herleitung war richtig, aber die Schlussfolgerung war falsch. Oh. Ich hab einfach getraamt, dass sie gestaubsaugt hat. Wir waren aber Kinder. Und ich hab mich dann anscheinend aufgerichtet. Entschuldigung, Mia, nochmal nach vielen Jahren. Es tut mir leid. Und bin sie angegangen anscheinend, dass sie jetzt endlich den Staubsauger ausmachen soll. Und dann hab ich mich einfach wieder, und dann hat sie irgendwie so gesagt: „Hä, wie, was?“ Und dann war ich anscheinend total genervt, hab so, ah, und hab mich wieder hingelegt und hab weitergeschlafen. Das find ich fantastisch. Oh, schön. Ja. Res, hast du noch Runden für uns? Ja, es geht weiter mit Kosmetik-Dingen. Du hast dich mit Glasreiniger abgeschminkt? Fast. Wir waren unterwegs. Es waren insgesamt sieben Leit mit mir. Und ich bin irgendwann aus dem Raum gegangen und hab mich mit Nivea-Creme eingeschmiert. Ohne Spiegel. Und bin dann zurück zu die anderen Leit im Raum und, ja, hab das ganze Gesicht voller Nivea-Creme gehabt, ohne es zu merken, dass ich die nicht richtig verschmiert hab. War ich besoffen oder war ich ein Kind? Du warst ein Kind. Ja. Ja. Ein Nivea-Creme-Unfall hatte wahrscheinlich jedes Kind, oder? Ja, weil man nicht einschätzen kann, wie dick das ist. Ja. Oder alternativ ein Penatencreme-Unfall. Es war Penatencreme tatsächlich. Es war nicht Nivea, es war Penatencreme. Aber ich hab gedacht, da weiß man dann gleich, dass ich ein Kind war. Deswegen hab ich Nivea gesagt. Ja, verstehe. Aha. Meine Mama berichtet bis heut, wie schwierig es war, die Penatencreme aus meine Haar rauszukriegen, weil ich hab auch nicht gewusst, wo mein Gesicht aufhört, so ganz genau. Und hab das halt bis in meine Haar reingeschmiert. Ja, die Eigenwahrnehmung versus die Fremdwahrnehmung ist bei dir auf jeden Fall sehr different. Ist auch die Wellensittiche aufgefallen bei der letzten Folge, wo du die selber in dem Video, in dem Vlog von der Mount Mania, das ich gepostet hab, als Gollum bezeichnet hast. Ja. Obwohl du da richtig scharf warst in dem Moment. Haben sie jetzt nicht so eingesehen. Jemand hat „Three Räder“ kommentiert unter dem Vlog. Ja, das hab ich auch gelesen und das hab ich sehr geliebt. Das fand ich fantastisch, ja. Schön. Gut. Ich versteh zwar auch nicht ganz, weil es ging zu keiner Zeit gegen die, du hast die ja aufgeführt. Ja. Ja. Aber ja. Befreit's mich eigentlich. Ja. Vreni. Ja, ich hab noch einen. Ich bin mit dem Radl in den Gartenzaun eingefahren. War ich besoffen oder ein Kind? Ich möcht, dass du besoffen warst. Du warst ein Kind. Ich war ein Kind und mir ist danach mein Zehennagel vom großen Zeh runtergegangen. Na, oh Gott, ich kotz. Entschuldigung. Das ist auch keine Verletzung, die mich glücklich macht. Und wisst warum ich, das macht dich vielleicht glücklich, wisst warum das passiert ist? Weil ich einen Kaugummiautomaten fahren wollt. Kaugummiautomat bin ich gefahren. Sonntag in der Früh. Das ist süß. Ja. Da sind auch noch Leute vorbeigegangen, die mich kennt haben, die mich auch noch gefragt haben, ob ich mir heut Frühstück aus dem Automaten hol. Na ja. Es hat sehr weh da, aber ich hab natürlich so da, als war nichts gewesen, und die haben das erst später gesehen, dass ich da bin. Und dann hab ich heimgeschoben. Oh. Ja. Und Brennnessel waren da auch noch. Oh nein. Hör doch auf, du Arme. Das war's jetzt auch. Ja, doch, Verletzungen. Conny. Anja, hast du noch eine Runde? Ja, ich hab noch was Ekliges für euch. Oh, perfekt. Endlich. Endlich. Endlich wird's mal eklig in dem Podcast. Das passiert so selten. Ich hab Doktorspiele gemacht mit meinem Nachbarn. War ich besoffen oder ein Kind? Boah, hör auf! Bitte, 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 warst du ein Kind? Tja, aber vielleicht ist so offensichtlich. Du warst ein Kind. Oh Gott, ich weiß nicht, ich bin irgendwie in Schockstarre. Die Frau mit dem Sexblock ist in Schockstarre im Drei-Doktor-Spiele. Na, na, mir sind nicht verwundert über den Sexblock, liebe Wellensittiche. Ihr merkt's, für uns ist das ganz natürlich. Ganz normal. Ja, ich will auch, dass du ein Kind warst, aber es kann sein, dass das die Falle ist, aber ich will, dass du ein Kind warst. Na, egal, was du jetzt sagst, du warst ein Kind. Das darf man wissen. Ich war ein Kind. Okay. Okay. Puh. Allein die Vorstellung war schon schlimm. Vor allem, weil ich überlegt hab, wer dein Nachbar ist. Es gab ja mal andere Nachbarn. Okay, gut. Gut, das war tatsächlich auch genauso schön, wie ich es mir vorgestellt hab. Liebe Wellensittiche, sagt's doch mal, ob ihr das auch nochmal wollt, dass wir das nochmal machen. Mir hat's auf jeden Fall Spaß gemacht. Euch auch? Es war wunderbar. Klar. Ja. Ja, ja. Okay, okay, okay. Ich sehe, das war eine komische Frage. Naja, Moderatorin soll der Zia jetzt in ihr Bio schreiben. Das wollt ich eigentlich von euch wissen, was denn jetzt noch der komische Beruf in meiner Bio werden muss. Weil ich hab mich früher immer gefragt, wie das sein kann, dass so Promi-Frauen immer so 1000 Berufsbezeichnungen haben. Und irgendwie ist bei mir innerhalb von ein paar Monaten auch so geworden. Nicht, dass ich's in meiner Bio hab, aber ich war vorher einfach nur Sängerin. Jetzt bin ich Moderatorin und Podcasterin. Podcasterin. Und ich find, jetzt muss noch so was richtig Seltsames dazu, was bei den Frauen auch mal drinsteht, wie Schmuckdesignerin. Ach so. Aber es muss halt irgendwie auch ein bisschen zu mir passen. Deswegen, Wellensittiche, werd's auch gern mal ihr kreativ, was ich noch für ein, also ich mach den Beruf dann gar nicht. Wie heißt das, wenn man Parfüm herstellt? Parfümeurin. Ja. Genau, ganz bestimmt, ja. Parfümier. Na, wie heißt das? Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht. Das hier geht. Ich find, du solltest was mit Makramee machen. Das darf mich sehr freuen. Was ist das? Was ist das? Die so geflochtene Bänder, wo man zum Beispiel, Blumenampeln sind ganz oft aus Makramee, so geknotet. Was sind Blumenampeln? Hä? Okay. Du weißt schon, was Blumenampeln sind, oder? Nein! Was? Ich flipp gleich völlig aus. Ich schick euch später. Also, wenn ich das nicht weiß, dann wissen das Wellensittiche auch nicht. Also erklär's gefälligst. Das ist, du tust da einen Topf eini, du hängst das von der Deck und dann tust du da einen Topf eini und dann ist das schön. Das ist oft aus so weiße Bänder. Das ist eine Blumenampel. Ja. Ja, das heißt so. Ah, das Hängeteil. Okay. Ach so, das Hängeteil an sich heißt so. Und es gibt aber auch aus Makramee so Fußketterl oder so Wandteppiche und da seh ich dich, dass du so Sachen klöppelst für uns. Ich seh mich generell bei Wandteppichen. Ja, ja. Also ich find, das muss in die Richtung gehen. Ja, das ist genau der Anja ihr Stil. Wandteppichdesignerin. Also ich möcht einfach irgendeinen Scheiß noch dazu erfinden und dann schreib ich das andere auch noch mit eini. Sängerin, Moderatorin, Podcasterin und bla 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 Designerin. Du kannst aber auch irgendwas züchten, so Hähner oder so, so Perlhühner, Seidenhühner, irgendwas Obskures. Ziegenzüchterin. Hey, stopp. Stopp. Ich glaub, die Wellensittiche sind da auch kreativ. Haut's mal was raus, was ich noch Ziegendompteurin. Ziegendompteurin. Oh, na super. Ja, doch, find ich gut. Ja, doch, war schön. Wie kommen wir jetzt wieder zurück? Gar nicht, gar nicht, Anja, gar nicht. Ich überleg grad, wo ich überhaupt hin wollt. Ah ja, genau. Zu die drei Besten, drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh nein. Leck mich fett in Fressen geschissen. Und da haben wir heut a Special Edition. Wir machen's nicht so wie sonst, weil heut ist ja hier die Spiel- und Spaßfolge. Heut wird ja hier alles ganz locker gesehen. Und Verena wollt gern ein Ranking mit uns machen. Und Vreni, hau's doch raus. Ich spiel eine Runde Entweder-Oder mit euch. Ich sag euch zwei Begriffe und ihr sucht's aus. Und jeder kriegt seine eigene Runde, aber es geht ums gleiche Thema. Geil. Es geht um mein Lieblingsthema, Bier. Res. Ja. Weghalbe oder Konterhalbe? Weghalbe. Weghalbe oder Kochhalbe? Kochhalbe. Okay. Kochhalbe oder Freibadhalbe? Oh, Freibadhalbe. Freibadhalbe oder Mittagshalbe? Freibad. Freibadhalbe oder Feierabendhalbe? Freibadhalbe. Echt? Ja. Du bist wild. Wer will ins Freibad? Leit, die Pommes wollen. Ja, gut, fair. Und offensichtlich a Freibadhalbe. Freibadhalbe oder Fußballplatzhalbe? Fußballplatzhalbe. Ich wollt grad sagen, jetzt darfst den einen Typ nicht enttäuschen, der gesagt hat, dass ihm von seine Haschisch noch nie eine angefeuert hat. Ja. Allee für den natürlich schon. Ja. Das ist schön. Fußballplatzhalbe oder Balkonhalbe? Balkonhalbe. Balkonhalbe oder Gipfelhalbe? Gipfelhalbe. Das war's. Gipfelhalbe ist der Sieger. Und zu Recht. Anja, was war dei Sieger gewesen? Ich bin überfordert. Ich hätt jede gut gefunden. Zu Recht. Weil es ist Bier. Ich find, so a Gipfelhalbe ist schon wirklich der verdiente Sieger. Ja. Schon, schon. Ja, ich muss sagen, Freibadhalbe ist einfach a starker Gegner, weil so Freibad-Pommes und a Freibadbier dazu ist mega geil. Mit dem hab ich überhaupt nicht gerechnet. Nirgends schmecken Pommes besser als im Freibad. Ja, Pommes, aber Bier? Bier schmeckt immer. Also, das musst du ja abspülen, die Pommes. Verrückt. Okay, Anja, du kriegst eine eigene Runde. Ui. Überbrückungshalbe oder Haxenhalbe? Ich verstehe das nicht. Das hab ich mir gedacht. Also, danke, dass du mich auflaufen lässt. Ich hab mir überlegt, ob ich es vorher erkläre, aber mir gedacht, na. Also, eine Überbrückungshalbe, eine sogenannte, sowas wie mir zwei letztens gehabt haben, als mir fort waren, nicht reingekommen sind vor 12, sind wir noch wo hingefahren, haben eine Halbe getrunken, sind wieder zurückgefahren. Das ist eine Überbrückungshalbe. Eine Haxenhalbe ist, wenn du Fahrer bist und dei Halbe zwischen die Haxen klemmen musst, weil du keine Hand frei hast. Das Erste. Eine Überbrückungshalbe. Ja. Überbrückungshalbe oder Stadionhalbe? Überbrückungshalbe. Echt? Ja. Verrückt. Ja, ich war im Stadion. Ja, ist ja wurscht, Stadion. Kann ja ein Eishockeystadion sein. Ja. Ja. Da trink ich auch gern mal einen Glühwein. Ah, ja, schau. Nein, ich bleib bei, weißt du, warum ich bei der Überbrückungshalbe bleib? Weil das so schön war mit dir. Oh. Wir wollten eigentlich auf ein Festel gehen und dann sind wir aber in so eine richtig urige Kneipe gegangen. Also die war auf jeden Fall auch in einem Eberhofer Krimi vertreten, die Kneipe. Ja, voll. Das stimmt. Und das hat mir irgendwie taugt. Der Barkeeper war so lieb und so. Und ja. Der war doch was, das stimmt. Ja gut, dann Überbrückungshalbe oder die Halbe danach. Wonach kannst du jetzt wieder selber raussuchen. Ich möcht, dass das nach dem Holzaufrichten ist und dann möcht ich die Halbe danach. Geil. Die Halbe danach oder eine Frühschoppenhalbe? Naja, wenn man mit Bier in den Tag startet, ist auf jeden Fall ein guter Tag. Weil das bedeutet, heute gibt's einen Daysuff. Und dann will ich natürlich die Frühschoppenhalbe. Dann wird's jetzt ernst, weil Frühschoppenhalbe oder Brotzeithalbe? Ja, das ist beides ultra geil, aber ich bleib beim Frühschoppen, weil ich lieber einen Daysuff. Wow. Einen gepflegten. Einen gepflegten. Frühschoppenhalbe oder Hausbankhalbe? Immer noch Frühschoppen. Frühschoppenhalbe oder Sonnenuntergangshalbe? Ob Sonnenaufgang oder Sonnenuntergang, da bleiben wir doch beim Frühschoppen. Krass. Frühschoppenhalbe oder Biergartenhalbe? Das eine muss das andere ja nicht ausschließen, aber ich bleib beim Frühschoppen, es gewinnt. Krass. Krass. Ja, es is vorbei. Res, was war dei Favorit gwesen in der Runde? Oh, ich glaub, es war zwischen Hausbank und Sonnenuntergang 's Halbi gwesen. Ist beides so. Ja. Am liebsten beides. Hausbank bei Sonnenuntergang. Hausbank mit Sonnenuntergang. Ja, da war i aa am Start gwesen. Na gut, liebe Wellensittiche, was is eier Halbi-Favorit? Schreibt's es gern in die Kommentare, mir freuen uns. Oder habt ihr noch andere Halben-Favoriten, die hier nicht genannt wurden? Und wer geht mit mir zum Frühschoppen? Alle. Ihr merkt, ich hab da Interesse dran. Ganz leicht. Aber großes Interesse galt aa meinem heurigen Shirt. Anja, was Ich hab mir zuerst schon gedacht, das schaut so geil aus. Mal wieder. Das is von Strawanza, von unserm heurigen Sponsor der Folge. Vielen, vielen, vielen Dank, dass ihr diesen Podcast unterstützt. Merci. Merci. Und wie immer, beste Qualität. Das is was, was net sofort knittert. Das lieb ich sehr. Danke dafür. Was wir außerdem sehr, sehr lieben, das is unser Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, in dieser Woch san Videos ballert worden ohne Ende. Mir haben eich zugeschissen mit Podcast-Clips. Weil die Anja Kokain gezogen hat und geschnitten hat. Ja. Anja ist plötzlich ausgeartet und hat hier Videoclips ausgeschissen. Deswegen war diese Woche so krass. Und ihr habt's fleißig kommentiert und geliked und geteilt und alles überhaupt und sowieso. Kerki, du coole Sau. Du bist schon so lang dabei. Und du hast es jetzt auch wirklich endlich einmal verdient, dass du der Wellensittich der Woche bist. Vielen, vielen Dank für deinen Support und dass du da bist. Mir freuen uns. Merci. Mir schreiben dir im Laufe des Tages eine Nachricht oder wenn du das hörst, bevor mir dir schreiben, du weißt genau, dass mir die moana, dann schreib doch einfach du uns, schick uns einfach gleich deine Adresse und das Wellensittich der Woche Brieferl macht sich auf den Weg zu dir. Merci. Yay. Dankeschön. Danke. Und ich möcht mich auch noch bedanken für alle Wellensittiche, die auch bei mir fleißig kommentieren. Vielleicht haben's die oder anner mitgekriegt, dass ich einen neuen Song jetzt dann rausbring. Und da mach ich ja grad schon aktuell viel Promo und ihr hilft mir wahnsinnig, wenn ihr da drunter kommentiert. Das schmeckt am Algorithmus so gut. Und das hilft mir brutal. Vielen lieben Dank. Und was am Algorithmus auch noch schmeckt, und zwar net den von Insta et cetera, sondern den von Spotify, Apple Podcast, YouTube is, wenn ihr da einen Kommentar da lasst und wenn ihr diesen Podcast, falls ihr es noch nicht gemacht habt, mit 5 Sternen bewertet. Das freut uns, das hilft uns und euch kostet's zwei Klicks maximal. Vielen, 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 vielen Dank. Dankeschön. Folgt uns auch gern auf Insta, auf TikTok und auf Facebook und liked und kommentiert da alles. Merci euch. Das ist wunderbar, wenn ihr uns da helft, dass wir noch bekannter werden und unsere Kunde noch weiter in die Welt hinaustragen können. Juhu! Auch Grüße an den Typ, der uns bemitleidet hat, weil unser YouTube-Video noch nicht so viel Aufrufe hatte, nachdem es halt gestern online kam. Naja. Wird schon noch, wird schon noch. Bleibt dran. Wir schwören, auf Spotify und auf Apple Podcasts et cetera, da wo man halt auch nur hört, also wo wirklich Podcasts vor allem konsumiert werden, da sind schon ein paar mehr Leute am Start. Das passt schon. Aber wir freuen uns natürlich trotzdem, wenn ihr uns weiterempfehlt und wenn der Schwarm größer wird. Yes. So nämlich. Dann sagen wir Servus, liebe Freunde, bis nächste Woche in euren Ohren innen drin. Ahoi. Macht's es gut. Pfiat euch. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Teufel, schalt aus, das Glump jetzt.